Ein Jazzer in Hessen? Servus, ja ihr glaubt gar nicht wer vor Rennwerk gefahren ist. Randall Smith war hier, hat ein Boogie einfach aus dem Kopfraum geholt, rausgeschmissen und hat gesagt, hier spiel Baby spiel, hol alles raus, mach die Stiefelrand voll, lass es richtig krachen Baby, mach richtig Gas. Und womit fangen wir an? Natürlich mit Jazz, wie immer.